Hallo ihr Lieben und keine Angst, heute geht es nicht am Holz weiter. Wir haben uns jetzt 4 Teile lang hier am Holz ausgetobt, es ist komplett gemacht. Aber wie ihr wisst, das macht natürlich eine Menge Arbeit, so einen Haufen Holz zu machen. Momentan geht es noch, ich bin auch relativ jung, aber das geht sicherlich nicht bis ins hohe Alter weiter. Deswegen muss man sich natürlich schon mal so nach und nach Gedanken machen, wie man vielleicht später auch noch mal komplett ohne Holz klarkommen kann. Ich habe euch ja versprochen, dass ich mir dazu mal ein paar Gedanken machen wollte und ich habe auch schon das eine oder andere umgesetzt und darum soll es hier heute in dem Video gehen. Wie ihr wisst, leben wir ja in einer Mühle und wie ihr seht, ist unser kleines Flüsschen ganz ordentlich dabei. Das heißt, jetzt wo die meisten Photovoltaikanlagen noch im Winterschlaf sind, da ist für uns die Zeit der Stromerzeugung gekommen. Das heißt also jetzt, da wo es am kältesten ist, am dunkelsten und am nassesten, das hat die Zeit der Kleinwasserkraftanlagen geschlagen. Unsere Anlage, die läuft momentan schon eine ganze Zeit mit Vollgas. Das heißt, wir machen irgendwie eine permanente Leistung komplett Tag und Nacht durch von 10, 11 kW. Wir könnten, wie ihr seht, auch noch ein bisschen mehr erzeugen, aber mehr gibt die Anlage nicht her. Will aber eigentlich zufrieden sein. Die Anlage, die ich gebaut habe, die kann schon ordentlich löffeln, wenn es frei regnet. Das heißt also, wenn wir jetzt mit 10 kW hier komplett durchfahren oder 11 kW komplett durchfahren, da kommen am Tag schon bestimmt 250 Kilowattstunden zusammen, die wir hier pro Tag an Ertrag haben. Kleiner Wermutstropfen dabei ist natürlich, wir bekommen nicht wahnsinnig viel Vergütung dafür. Das heißt, momentan zahlen wir für jede Kilowattstunde, die wir aus dem Netz kaufen müssten, was wir ja momentan zum Glück nicht müssen, 40 Cent, bekommen aber für die Kilowattstunde, die wir einspeisen, nur 10 Cent. Und das, obwohl der Strom, gerade heute habe ich noch mal geguckt, momentan für 37 Cent an der Börse gehandelt wird. Als logische Schlussfolgerung, wenn man nicht wirklich viel Geld für den Strom bekommt, beziehungsweise wenn sich andere an dem Strom reich machen, die mit der Erzeugung eigentlich relativ wenig zu tun haben, muss ich das mal vorstellen. Also wir verkaufen den für 10 Cent und der Strom wird wahrscheinlich unsere Ortschaft nicht verlassen. Das heißt, alles, was wir hier erzeugen, wird hier in der Nachbarschaft verbraucht. Und das EVU nimmt von jedem Nachbarn, der den Strom von uns zugeleitet bekommt, 40 Cent. Das heißt, dass der Strom hier mal über die Straße geht und sich hier rechts und links in den Häusern rund um uns herum verteilt. Da nimmt das EVU für die Fortleitung 30 Cent pro Kilowattstunde. Ja, das ist ein guter Schnitt, aber ja, keine Ahnung. Also ich habe mir gedacht, ich kann meinen Strom auch selbst verbrauchen. Da kann man ja vielleicht das ein oder andere mitmachen. Generell würde ich natürlich gern eine Wärmepumpe damit betreiben. Das ist aber relativ aufwendig und wird vielleicht auch noch mal kommen. Aber jetzt habe ich erstmal einen ersten Schritt gemacht. So viel Strom zu haben ist natürlich schön, aber um ganz ehrlich zu sein, wenn die große Stunde der Photovoltaikanlagen kommt und die Hausdächer so richtig viel Strom produzieren, dann ist es bei uns meistens so, dass es nicht regnet, dass es zu warm ist, dass das Wasser im Fluss stark zurückgeht und deswegen hatte ich euch ja schon mal gesagt, dass ich hier auf dem Scheunendach gerne eine 20 kW Photovoltaikanlage aufbauen möchte. Das würde ich gerne dieses Jahr machen. Wie ihr wisst, gab es ja eine Steuervergünstigung. Das sollte das alles super attraktiv machen und dann können die kleinen Leute auch ein bisschen Geld sparen, indem sie dann 19% von der Anlagenpreis nicht aufbringen müssen. Und toll, habe ich mir gedacht, dann kannst du das ja gleich in den Anlagenausbau investieren und musste dann aber erfahren, dass für Gewerbetreibende wie mich diese Regelung nicht gilt, weil ich ja schon eine Anlage am Laufen habe, falle ich aus der Regelung raus. Das heißt, wenn ich mir eine PV-Anlage kaufen muss, dann muss ich die PV-Anlage plus die 19% bezahlen. Und wenn wir jetzt mal davon ausgehen, dass die Industrie sich wahrscheinlich auch noch ein bisschen die Taschen voll machen will, weil die Bürger ja so schön an den 19% sparen, werden die Anlagen wahrscheinlich noch um 19% teurer werden. Macht natürlich für die Leute nichts aus, die sich jetzt frisch die erste Anlage aufs Dach knallen. Aber für mich wird das wahrscheinlich unterm Strich alles viel teurer werden. Von so einem Quatsch lassen wir uns natürlich die gute Laune nicht verderben. Und ich nehme euch jetzt mal mit hier in mein allerheiligstes
Das ist unser Stromraum, das ist unser Technikraum. Das ist, sage ich mal, gleich neben dem Müllraum, wo der Generator steht, der zweitwichtigste Raum. Denn hier sind unsere Wechselrichter drin und hier ist auch unsere SPS-Steuerung beheimatet, die hier mehr oder weniger den ganzen Laden schmeißt. Und da habe ich ein bisschen was gemacht, was ich euch gerne zeigen möchte. Im Internet, da gibt es ja so schöne so Werbeanzeigen, ne? Überflüssigen Strom sinnvoll im Haus verbrauchen. Da kann man sich Tauchsieder in die Pufferspeicher und in den Brauchwasserspeicher reinschrauben und dann kann man sich dann irgendwie das Ganze mit dem Home Manager von SMA verknüpfen und dann steuert er das alles. Wenn man sich die Dinge anguckt, momentan kosten 1000 Euro so ein Heizstab und bis auf weiteres nicht lieferbar. Ich weiß nicht warum, vielleicht weil es alle wie der Teufel kaufen, aber vielleicht weil es auch keine Komponenten gibt dafür. Jedenfalls habe ich mir gedacht, da mir die Automatisierungstechnik ja nicht gänzlich fremd ist, guckst du doch mal, ob du dir vielleicht sowas selber machen kannst. Gesagt, getan. Ich habe mir erstmal ein kleines Konzept überlegt. Ich habe ja hier eine Siemens S7 Industriesteuerung drin, habe analoge Eingänge, habe analoge Ausgänge zur Verfügung. Ja, um sowas machen zu können, braucht man natürlich auf der einen Seite einen Tauchsieder, den man da irgendwie in diese Boiler reinschraubt. Das heißt 2 Stück. Einmal für das Brauchwasser. Da habe ich einen 4 kW Tauchsieder reingeschraubt. Drehstrom 400 Volt, 3 Phasen. Und in den Pufferspeicher, 500 Liter Pufferspeicher, den ich drüben im Müllraum habe. Ich habe 2 Pufferspeicher, einmal 5000 Liter Pufferspeicher, der ist direkt hier an meiner Holzheizung dran. Und der gibt immer intervallmäßig Wärme an den 500 Liter Speicher ab. Also ist jetzt alle Heizungsbauer mal weghören, habe ich alle selber gebastelt. Und ja, ist jetzt nicht so ganz von der Stange. Von daher lasst mich das einfach mal so machen, wie ich das machen will. Wo ich euch aber gerne mal mitnehmen will, weil ich denke, vielleicht ist das für den einen oder anderen ja auch noch mal interessant. Ich habe jetzt das, was die Solarfirmen so anpreisen mit diesen Tauchsiedern, die da irgendwie über Netzwerk gesteuert den überschüssigen PV-Strom oder bei mir den überschüssigen Wasserkraftanlagenstrom zu Wärme verwandeln können und das eben dem Heizungssystem oder dem Brauchwassersystem zur Verfügung stellen können, selber gebaut. Wie gesagt, zum einen habe ich hier eine Siemens S7 300 Industriesteuerung in dem Schrank drin. Habe natürlich keine Leistungsmessung gemacht. Ich hatte ein Skript laufen, wo ich die Informationen hier aus den Wechselrichtern per Skript in einen PC geladen habe und vom PC dann wieder in die SPS-Steuerung. Das Problem ist aber, wenn der PC abstürzt oder sich aufhängt oder das Netzwerkkabel gezogen wird oder, dann findet keine vernünftige Datenkommunikation statt. Das ist blöd, weil wenn ich damit meine Heizstäbe ansteuern will und ich möchte ja keine Leistung aus dem Netz ziehen, das heißt, ich möchte ja nur meinen überschüssigen Strom da reinschieben, dann ist es natürlich unheimlich doof, wenn ich meine Heizstäbe falsch ansteuere, weil ich die falschen Datengrundlagen habe und eventuell dann Vermögen für Strom ausgeben muss, den ich aus dem Netz ziehe, weil meine Messerei einfach nicht richtig funktioniert. Deswegen habe ich ein bisschen in die Tasche gegriffen und habe ein bisschen recherchiert, ein paar Foren habe ich durchgeschaut und dann bin ich auf dieses Centron PAC 4200 Messgerät von Siemens gekommen. Ja, das habe ich hier in den Schaltschrank eingebaut. Das ist jetzt über Profibus mit der SPS-Steuerung verbunden und wie man hier an dem Touchpanel sieht, ich hoffe, die Applikation überfordert euch nicht, aber ich habe mir hier mal ein bisschen ausgetobt. Werden die Daten von dem Messgerät jetzt auch schon an das Touchpanel übertragen. Das Messgerät, das braucht natürlich ähnlich wie auch diese ganzen PV-Lieferanten wie SMA etc., die bauen ja solche Smart Meter in die Hausverteilung ein. Das musste ich natürlich hier auch machen. Ich habe zwar auch so einen Smart Meter von SMA laufen, aber in Reihe dazu habe ich hier nochmal jetzt so einen Stromwandler von Siemens eingebaut für diese Centron. Da gibt es auch eine Reihe an Freigaben, was man damit verbinden kann. Ich habe tatsächlich im ersten Schritt einfach irgendwelche Billo-Stromwandler gekauft und habe die mit dem Teil verbunden. Das hat aber nicht gut funktioniert. Da habe ich noch mal ein bisschen weiter recherchiert und habe dann auch bei eBay für einen kleinen Taler, also hat 100 Euro gekostet oder so, einen richtigen Siemens-Stromwandler gekauft, der hier zu diesem Messgerät passt. Und seitdem hat dann auch haben die Messwerte gestimmt.
Die Daten werden jetzt erstmal in die SPS-Steuerung übertragen und die überträgt es dann natürlich dann hier wieder auf das Display und hier kann man jetzt gerade sehen, was so abgeht. Ne? Also das sind die Spannungen Phase. Hier ist der Strom in den Phasen und hier ist die Leistung in den Phasen. Wenn das hier grün ist, dann ist gut, weil dann speise ich Leistung ins Netz. Das heißt, ich speise jetzt gerade 1700 Watt ins Netz, erzeuge aber gerade 10.800 Watt. Wo geht die restliche Energie hin? Ja, die geht ins Heizungssystem. Das sieht man einmal, hier ist der 500 Liter Pufferspeicher visualisiert. Das ist der Pufferspeicher, der unten im Müllraumkeller steht, den zeige ich euch gleich. Hier ist ein 9 kW Heizstab drin. Das ist der 5000 Liter Pufferspeicher. Der wird auch beschickt über die Energie. Und zwar habe ich das so gemacht, dass wenn dieser Pufferspeicher einen gewissen Schwellwert überreicht, das heißt diese Temperatur um 15 Grad wärmer ist als diese Temperatur, dann fängt er an, einmal so ein Energiepaket wie wieder an den 5000 Liter Puffer zu schicken und obwohl es jetzt nachts und tagsüber relativ kühl ist, sieht man eigentlich, obwohl ich den Holzvergaser nicht anhabe, dass sogar der 5000 Liter Pufferspeicher einigermaßen gefüllt ist. Hier sieht man das Brauchwasser, da habe ich einen 5 kW, also ich glaube 4,5 kW Heizstab drin, das heißt, wenn das Brauchwasser eine gewisse Schwelle unterschritten hat, dann wird das über den Heizstab immer wieder aufgeladen. In dem Moment wird dann aber dem Pufferspeicher keine Energie zugeführt. Das heißt, ich habe das so gemacht, entweder lädt der oder es lädt der. Und damit die geladen werden können, ist es ja wichtig, dass ich keine Leistung aus dem Netz ziehe. Wenn ich jetzt Leistung aus dem Netz ziehen würde, dann würde hier das Feld rot werden und das Minus würde verschwinden. Das Minus bedeutet, ich speise Leistung ein. Mein Anschluss ist jetzt negativ. Ne? Positive Leistung ist, wenn ich sie ziehe, negative Leistung ist, wenn ich sie ins Netz schiebe. Das heißt, obwohl ich jetzt mein ganzes Haus heize mit meinem Wasserrad, speise ich immer noch dauerhaft ca. 2 kW ein. Wenn jetzt meine Frau Waschmaschine, Trockner oder sonst was anschmeißt, dann habe ich ja eine gewisse Menge Strom weniger zur Verfügung, möchte aber trotzdem keine Leistung aus dem Netz ziehen, weil die ja sehr teuer ist. Und deswegen habe ich jetzt hier über dieses Messgerät und die SPS-Steuerung einen sogenannten PID-Regler geschrieben. Das heißt, dieser PID-Regler, der wacht immer darüber, dass diese Leistung hier nie unter 1000 Watt fällt. Das heißt, ich habe gesagt, 1000 Watt ist das, was ich für mein Haus zur Verfügung haben muss. Also diese 1000 Watt Grundlast sind nicht antastbar, die werden niemals in Wärme verwandelt. Das ist das, was ich hier immer als Grundlast haben möchte, um dem Regler so ein bisschen die Möglichkeit zu geben, zu schwingen. Ja? Das heißt also, je weiter die Leistung absinkt, desto mehr muss der Regler regeln. Und wie das bei Reglern so ist, die haben halt so ein gewisses Einschwingverhalten und da ist es für mich wichtig gewesen, so ein bisschen Puffer nach unten zu lassen. Ich hätte das auch auf 0 regeln können, da werde ich aber bei jeder Unterschwingung immer Leistung aus dem Netz gezogen und da hatte ich keine Lust drauf. So hat sich das ganz gut bewährt und ja, so habe ich das jetzt schon ein paar Tage in Betrieb und bin damit eigentlich sehr zufrieden. Damit ich die Leistung der Heizstäbe im Brauchwasser und im Pufferspeicher regeln kann. Dafür braucht man natürlich zwei Komponenten. Zum einen brauche ich hier meine Augen und Ohren, die immer darauf schauen, was jetzt gerade hier am Netz los ist und dass ich nie in den Bezug rutsche, sondern immer in der Geberphase, in der Produktionsphase bin. Und zum anderen brauche ich natürlich einen Aktor, der auf meinen PID-Regler reagieren kann. Das heißt also, wenn der merkt, oh, ich muss jetzt mal ein bisschen vom Gas gehen, so kann man sich das eigentlich vorstellen. Diese Heizwiderstände, die sind jetzt regelbar ausgeführt, 0 bis 100%. Das heißt bei 0 bis 9 kW beim Pufferspeicher oder 0 bis 4,5 kW bei Brauchwasserspeicher. Und ja, das muss ich stufenlos regeln können und dafür gibt es sogenannte Leistungssteller. Die habe ich auch in einer Drehstrom-Variante gekauft, Drehstrom-Leistungssteller. Die kann ich mit einem SPS-Ausgang 0 bis 10 Volt ansteuern und je nachdem, was mein PID-Regler hier vorgibt, den habe ich natürlich hier auf dem Rechner programmiert. Um euch das alles zu zeigen, wie ich das gemacht habe, ich glaube, das würde den Rahmen dieses Videos sprengen, aber ich will nicht lügen.
ich habe da schon ein paar Abende dran gesessen, bis es funktioniert hat. Aber ich muss sagen, dafür, dass es mein erster PID-Regler war, den ich mit einer S7 realisiert habe. Ich habe das schon mal in LabVIEW gemacht, aber das ist schon ganz lange her. Also prinzipiell weiß ich über den Aufbau und die Funktion von Mess- und Regelungstechnik ganz gut Bescheid. Aber ich habe das noch nie mit einer S7 gemacht. War mir klar, dass das irgendwie funktionieren muss, aber da bin ich über eine 2-Punkt-Regelung so bei den ganzen Sachen, die ich gemacht habe, nie rausgekommen. Und jetzt mal eine PID-Regelung zu machen, so eine Echtzeitregelung, wo man natürlich auch aufpassen muss, dass man da mit Zykluszeiten und Schleifen und sowas, dass man sich da nicht vertut, das war schon ganz interessant. Wenn euch das richtig dolle interessiert, dann könnt ihr mir das ja mal schreiben. Und wenn richtig viele Leute schreiben, dass ihr das richtig dolle interessiert, was ich da gemacht habe, dann kann ich da auch mal drauf eingehen. Aber ich glaube, da gehen die meisten wahrscheinlich schon in Überforderung. Das ist auch nicht das, was jeder macht. Aber es sind ja viele Interessierte dabei. Ich wollte jetzt einfach nur mal zeigen, wie man es auch machen kann, wenn man sich jetzt nicht so ein Gerät von der Stange kaufen muss. Und man muss sagen, ich habe jetzt dieses Siemens-Teil hier, diesen Messgerät mit dem Geber für etwa 200 € gekauft und der Leistungssteller, der hat auch noch mal etwa 250 € gekostet. Ich habe ja 2 Leistungssteller gekauft. Ich habe tatsächlich einen Tauchsieder für den 500 Liter Speicher gehabt, der war da schon drin, den hatte ich vorher nie benutzt und für das Brauchwasser habe ich das Ding aber neu gekauft. Das heißt also, ich habe jetzt hier 200 € für das Ding mit, also weniger eigentlich, 230 € waren es für dieses Siemens Gerät plus dem Stromwandler bezahlt. SPS war ja alles vorhanden, also die Steuerung. Dann natürlich musste ich es programmieren, musste mich hinsetzen und musste ein bisschen Hausaufgaben machen, aber das will ich jetzt mal auch nicht berechnen. Und dann musste ich die Leistungssteller kaufen, hat auch jeder Stück 250 € gekostet. Muss aber sehen, dass ich 2 gekauft habe. Ne? Also die Sachen, wenn man eins im Internet kauft, was jetzt hier schon so ein Rundum-Sorglungspaket mit Netzwerkstecker, Klick, Klick und irgendwie mit SMA oder so kompatibel ist, dann zahlt man über 1000 € für ein System. Das heißt also, ich liege jetzt einmalig mit dem Messgerät. Das muss man ja auch kaufen, wenn man so einen Heizstab kauft. Die kosten, glaube ich, 800 € oder sowas, kostet der Sunny Home Manager. Muss man auch nochmal extra dazu zurechnen. Also hier habe ich jetzt meinen Home Manager selber entwickelt für 230 €. Der ist aber frei programmierbar, ich kann damit alles machen, was ich will. Und dann habe ich die Leistungssteller gekauft, der hat Stück 250 € gekostet. Dann habe ich noch einen Tauchsieder gekauft, der hat auch noch mal so um die 200 € gekostet, eine Leistung von 4,5 kW. Aber die Leistung macht da nicht so wirklich einen riesen Unterschied. Das heißt, wenn ich einen mit 10 kW kaufe, kostet er irgendwie 300 €. Der große Vorteil bei diesen Tauchsiedern in den Heizungssystemen ist, wenn die mal nach 10 Jahren kaputt gehen, was sie wahrscheinlich nicht werden, weil die Dinger ewig halten, dann kaufst du halt für 250 € mal einen neuen. Eine Wärmepumpe, da ist man halt mal schnell mit 10.000 oder 20.000 € dabei bei so einem System. Von daher war das jetzt erstmal für einen ersten Test, der wirklich ordentlich erfolgreich ist, erstmal so ein erster Versuch, um mal mit der Energie was anderes zu machen, als es immer an den Netzbetreiber zu verschenken und vielleicht hier uns noch ein bisschen, also auf der einen Seite ist natürlich die CO2-Emission, die nicht rausgeht, obwohl Brennholz natürlich so ein zyklisches System ist, wo das CO2 natürlich wieder gebunden wird, haben wir uns ja auch viel drüber unterhalten. Auf der anderen Seite ist natürlich auch viel Arbeit. Das war für mich jetzt erstmal der Hauptfokus. Ne? Wenn ich jetzt elektrisch heize und mein Wasserrad habe, was dafür sorgen kann, dass die Bude warm wird, dann muss ich kein Holz machen. Ne? Also ich werde natürlich immer Holz machen irgendwie, aber weniger halt dann. Die zweite Station, die wir uns anschauen müssen, die meinen Kanal kennen, die wissen auch, wo es jetzt hingeht. Das ist hier unten unser Generatorraum. Hier landet die Energie von dem Wasserrad und wird in elektrische umgewandelt. Hier habe ich aber auch noch mal einen Slave von der SPS-Steuerung sitzen und in den Kasten, wo der Slave sitzt, da habe ich eben die beiden Leistungssteller eingebaut.
wie jetzt meine 2 Tauchsieder Leistungsregeln. Hier unten ist ein bisschen Krach, das tut mir leid, aber die von euch, die zur See gefahren sind, die wissen, das gehört zu einem Maschinenraum dazu. Muss auch mal ein bisschen Krach sein. Was hier so lustig blau leuchtet, das sind meine 2 Leistungssteller, die habe ich hier mit in den Schaltschrank eingebaut und die werden hier über den Slave von der Siemens S7 angesteuert. Das heißt, hier ist eine Analog-Ausgangskarte dran, die macht 0 bis 10 Volt und die haben einen Eingang hier 0 bis 10 Volt, bedeutet quasi 0 bis 100%. So kann ich über die Spannung, die ich aus der Karte rausgebe an die beiden Kameraden hier, kann ich die Leistung jedes einzelnen, also 2 Analogausgänge und 2 Leistungssteller, da kann ich mit jedem Analogeingang einen Leistungssteller quasi in der Leistung 0 bis 100% regeln, was dann bei dem einen 0 bis 9 kW entspricht und bei dem anderen 0 bis 4 kW. Beide können 12 kW, glaube ich, maximal leisten. Das heißt, da ist auch noch ein bisschen Reserve nach oben drin. Deutsches Produkt, bin sehr zufrieden, eingebaut, hat sofort funktioniert, war eine anständige Anleitung auf Deutsch dabei, fand ich auch klasse. Hier seht ihr den ersten Tauchsieder, das hier ist mein Brauchwasserbehälter, der ist schon ein bisschen mitgenommen, aber der hat ja hier auch den ganzen Mühlenumbau ertragen müssen und da war es nicht immer so ordentlich und mit Betonfußboden. Der ist schon lange dabei und darf man ihm auch ein bisschen ansehen. Ich hatte ja jetzt diesen Tauchsieder hier eingebaut, den 4 kW, habe mir den auch nochmal von innen angeguckt. Wir haben hier wirklich gutes Leitungswasser, was sehr kalkarm ist. Also ist jetzt nicht damit zu rechnen, dass hier der Halsstab verkalkt. Da der komplette Speicher von innen, der sah eigentlich aus wie neu, war kein Rost drin, war kein Schmutz drin, war kein Kalk drin. War eigentlich alles super. Das Einzige beim Rausdrehen von der alten Verschraubung in meine Zange gefetzt. Die war dann kaputt und deswegen musste ich dann mal in eine neue investieren. Damit ging es dann aber auch. Das war ja eben der 4,5 kW Tauchsieder. Hier haben wir einen 9 kW Tauchsieder drin. Der war hier in dem 500 Liter Pufferspeicher schon verbaut, als ich ihn gekauft habe. Wie ich also bin, ich habe alles irgendwie gebraucht gekauft. Der war bei einem wasserführenden Kaminofen dabei, gab es oben drauf geschenkt. Und der Brauchwasserspeicher, der war damals bei meiner gebrauchten Solarthermieanlage dabei. Und deswegen war hier schon einer drin. Habe ich Geld gespart, aber ich hätte den tatsächlich nie in Betrieb genommen, weil mir Strom immer zu schade erschien, um daraus Wärme zu machen. Ich dachte immer, Wärme macht man mit Primärenergien und Strom nutzt man für Sachen, wo man keine Heizöl einfüllen kann, wie zum Beispiel in einem Laptop. Also wenn man einen Laptop ein Holzfeuer drunter macht, dadurch wird er nicht laufen. Strom war für mich eine hochveredelte Energieform und ich habe mich wirklich schwer getan, den Strom jetzt in Wärme umzuwandeln. Deswegen war ich da ein bisschen zwiegespalten, aber ich muss euch echt sagen, jetzt wo ich das so knapp 3 Wochen in Betrieb habe, bin ich ziemlich happy über meine Entscheidung, das zu machen. Zum einen war es natürlich so für jemanden wie mich auch mal ein bisschen technische Herausforderung, sich da dran zu trauen und das Ganze mal in die Praxis umzusetzen, um zu gucken, funktioniert es. Und wenn es funktioniert, wie gut funktioniert es, wie effektiv ist das? Ich muss sagen, es ist sehr effektiv. Ich muss sagen, ich bin über alle Maßen überrascht, dass ich sogar mit dem kleinen Puffer dann immer noch mal ein Energiepaket an den großen Puffer schicken kann. Das Brauchwasser ist immer schön warm. Das bleibt auf nahezu 60 Grad. Das heißt, ich brauche mir da auch über Legionellen etc. überhaupt keine Gedanken zu machen. Das war natürlich beim großen Holzofen ist das natürlich ähnlich. Und den muss ich natürlich auch hin und wieder jetzt immer noch mal anmachen. Zum einen ist natürlich das Wasser nicht immer in dieser Fülle gegeben. Und wenn es weniger wird, wird auch die Heizleistung weniger. Aber wenn man sich mal vorstellt, ich habe ja einen 50 kW Holzvergaserkessel, um hier meine Bude adäquat zu heizen. Und der läuft, sage ich mal,
lassen wir 5 Stunden am Tag laufen. Hier einmal voll mache, muss den einmal am Tag voll machen, läuft er 5 Stunden. Und wenn er mit 50 kW 5 Stunden läuft, 5 mal 5 sind 25. Das heißt, in mein Heizungssystem packe ich dann während des Betriebs des Ofens einmalig eine Energieladung in die Pufferspeicher von 250 Kilowattstunden. Wenn ich jetzt hier so einen 10 kW Heizstab über 24 Stunden laufen lasse, dann bin ich bei 240 Kilowattstunden. Man sieht also, dass wenn ich diesen Heizstab den ganzen Tag mit Volllast ins System fahren lasse, dann bin ich bei einer ähnlichen Leistung wie mit meiner Holzvergaseranlage. Das heißt, wenn jetzt Wasser zur Verfügung steht, dann muss ich mir über das Heizen des Hauses keine Sorgen machen. Dann brauche ich mir eigentlich auch gar keine weiteren Gedanken machen über eine Wärmepumpe. Kann man natürlich trotz alledem machen. Ich finde das interessant und schon alleine aus dem Aspekt, das mal ausprobiert zu haben und einfach mal das auch erlebt und gemacht zu haben. Ja, aus dem Grund werde ich das wahrscheinlich auf jeden Fall machen. Wenn ich jetzt noch meine PV-Anlage dazu ergänze, die hoffentlich auch noch mal so um die 20 kW Leistung hat, dann verspreche ich mir davon, dass wenn das Wasser weniger wird, dass dann die Sonne anfängt zu scheinen und wenn man dann die sinkende Flanke von der Wasserkraft zu erwarten hat im Frühling, dann kommt von der anderen Seite die steigende Flanke der PV-Anlage und dann ist für ausreichend Wärme und Strom gesorgt. Was ich dann damit mache, das werden wir dann sehen. Vielleicht noch mal in eine Wärmepumpe investieren. Da hätte ich auch noch mal Bock drauf. Wenn euch das Video gefallen hat, dann kommt auf jeden Fall wieder zurück. Nächste Woche gibt es hier wieder ein neues Mühlenabenteuer. Ich lasse mir wieder was Schönes für euch einfallen. Bis dahin, habt eine schöne Zeit, passt auf euch auf und ja, wiederkommen. Abonnieren und Daumen nach oben. Freue ich mich auch immer drüber. Ciao.